ja, will ich so weg, dann runter runter, oh nein, letzter SfB, aber nur weil du fett bist, SfB Pudding wo ist der Gott, kommt bestimmt wieder von Mofa-Dings, lol, ja, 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 ihr habt was, Jungs, oh, so schön, die du, du hast das, Nils, du hast das, du hast'n Riesenschwanz, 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 du bist durch, what, da ist einer da ja, frech, dass die Klaments ausgeht oh, Alter, die warum fällt man denn da runter, wenn man die ganze Zeit nicht spielt? der Klaments hat eben da mit Occhan, ja Nils, den musst du doch zoomen ich hör' dich, Mann noch einer da die Door rein, die Door rein Schachtel, Mann Nils wird g'nifed Digga, ich denk, höllte mir die Steps, Digga Kannst du das clipen? Kannst du das clipen, Melee, ich war'n spät drauf, das hab' ich schon gesehen Nils Nils Das wird den beiden diese Scheiße aussehen, als kann das immer nicht so klar waren Nils Dann kann doch abfackeln Ja, ne, ein Pudding Nils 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 Spreche, ich geh' weg Ja, auch so kannst du mich überlassen Durch, Smoke, wie sag's Habelig ist so übergewichtig, oder? Ja, der ist voll fett Scheiße, fetter Bast Ah Ich hab' auch grad gedacht Da, äh, haben wir nicht so übergewichtig, oder? Ja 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 Ja